Too many people Und zu viele Menschen have not any clue haben keine Ahnung of how spiritual things work. davon, wie geistliche Dinge funktionieren. And let me tell you, Und ich sag dir was. the Bible Die says Bibel sagt in 1 Corinthians chapter 12 verse 1, in 1. Korinther 12, Vers 1, it said concerning spiritual gifts, da steht über die Geisteswirkungen: brethren, do not be ignorant. Aber ihr Brüder, seid nicht in Unwissenheit. Or I don't want you to be ignorant. Ich will euch nicht in Unwissenheit lassen. So like I said, Und wie ich sagte, ignorant Ignoranz is simple lack of knowledge ist of ganz something. einfach der Mangel an Wissen für etwas. The fact that you say Die Tatsache, dass du sagst, you are spiritual du bist geistlich, does not mean bedeutet nicht that you understand spiritual things. automatisch, dass du geistliche Dinge verstehst. Hallelujah. Hallelujah. So please don't bitte. miss some of the things I'm going to be saying, Verpasse jetzt nicht, was ich sage. because this very particular broadcast Denn dieser Broadcast heute is really designed ist gemacht to dazu, create some kind of awareness damit wir Aufmerksamkeit schaffen as of where God davon, wo Gott is taking his church seine Gemeinde hinnimmt in this season. in dieser Zeit. Because I want you to know Denn ich möchte, dass du weißt, the early church die frühere Gemeinde, was full of spiritual understanding. die war voller geistlichem Verständnis. There was so many things Es gab so viele Dinge, that was happening die geschahen in the early church in der früheren that Gemeinde, everyone that come among them dass jeder, der unter sie kam, will know wird that wissen, these people are moving in the realms of the spirit. dass diese Leute im geistlichen Raum sich bewegen. So today Also there are heute so many Christians gibt es so viele Christen, that goes to church die gehen in die Gemeinde weekend after weekend, Wochenende nach Wochenende midweek after midweek, und unter der Woche sogar, but they have no idea haben keine Idee how davon, spiritual things work. wie geistliche Dinge funktionieren. So I want to take time, Und ich möchte mir Zeit you nehmen, know, to stir up our appetite, unseren Appetit aufzuwühlen. because the entire month of September Denn der ganze Monat September we're going to be dealing on spiritual gifts. werden wir auf Geistesgaben verharren. It is about time Und es ist Zeit for the church für die to Gemeinde, go back to original, dass wir zurück zum Ursprung gehen. because in the early church Denn in der früheren Gemeinde they were moving in spiritual gifts. haben sie sich in Geistesgaben bewegt. Many people Viele Leute were able to understand waren fähig zu verstehen, how the gift of the Spirit work. wie die Geistesgaben funktionieren. Many people Viele were Leute able to know waren fähig what is the gift zu wissen, was die Gabe that ist, God has given to them die Gott ihnen gegeben in hat, order to advance the kingdom of God. um das Königreich Gottes weiterzubringen. So, child of God, Also Kind Gottes, that's why I said deshalb sage ich, ignorant Ignoranz is the biggest problem ist das größte Problem, our world have today. das unsere Welt heute hat. More especially Ganz besonders spiritual ignorance. die geistliche Ignoranz. And that's why it is important Deshalb ist es so wichtig, for us to seek for knowledge, dass wir nach Wissen suchen. because lack of knowledge Denn Mangel an Erkenntnis, equal ignorance. das ist gleichgestellt der Ignoranz. So listen to me now. Und hör zu, I want you to understand ich this. möchte, dass du verstehst, If you are ready wenn du bereit bist, to come with us mit uns zu kommen, in this entire month of September in diesem ganzen Monat September to begin to discover your spiritual gift, und anzufangen, deine Geistesgaben zu entdecken. because the Bible says Denn die Bibel sagt, that I want to make sure ich möchte that sicherstellen, Apostle Paul that make that comment dass Apostel Paulus, der diesen Kommentar in, gemacht hat, in Romans in Römer chapter 1, Kapitel he 1, said, I want to see you da sagt er, ich möchte euch sehen, so that I can impart you damit ich euch weitergeben kann, with spiritual gifts. diese Geistesgaben. With spiritual gifts. Geistesgaben. So listen to me. Und hört zu, Again, nochmal, ignorant Ignoranz also ist auch, means stupidity. bedeutet auch doof zu sein, ja, Ignoranz zu Listen, sein. listen, some showing a great lack
of intelligence einen großen Mangel an Intelligenz or common sense, oder an gewöhnlichem Verstand. if you think of something Wenn du an etwas denkst, like this, wie zum Beispiel das eine, and then later on und dann you später realize realisierst it's du, like that, es ist doch anders, it is stupidity. dann war das töricht Let me sein. say it Ich again. sag's nochmal. I want you to understand, Ich möchte, dass du verstehst. when you are lacking intelligence Wenn du Intelligenz in mangelst something, in irgendeinem Bereich, people can fool you all the time. da können dich die Menschen ständig an der Nase herumführen. But when you are aware Wenn du aber dem bewusst of bist, what you are doing, von dem, was du tust, of who you are, und von dem, wer du of bist, what you are called to do, von dem, was du berufen bist zu tun, your world cannot ignore you. kann deine Welt dich nicht You ignorieren. become relevant Du wirst relevant for your world, für deine Welt, for your family, für deine for your Familie, society, für deine for your Gesellschaft, church. für deine Gemeinde. So please, Also bitte, every child of God jedes Kind Gottes need to discover muss entdecken, what is the gift was die Gabe God ist, has given to them, die Gott ihnen gegeben and hat, to begin to use it und sie gebrauchen, in order to help our society. um der Gesellschaft zu helfen. Do you realize Hast du gemerkt, that in the book of Luke, dass im Buch Lukas, chapter 23, Kapitel 23, verse 39, Vers 39 39 up to 43, bis do 43, you realize hast du gemerkt, that the two thieves dass die zwei Diebe, that was hung on the cross die am Kreuz hingen, side by side to Jesus, Seite an Seite mit Jesus, that the only thing dass das Einzige, that saved one of the thieves das einen der Diebe gerettet hat, is because war, weil he have a knowledge er die Erkenntnis hatte of who Jesus is. davon, wer Jesus ist. So the other one Der andere was ignorant, war ignorant, have lack of knowledge. hatte Mangel an Wissen oder And watch, Erkenntnis. watch this. Und jetzt pass auf. The one that did not know who Jesus is, Der nicht wusste, wer Jesus ist, his ignorance seine Ignoranz sent him to hell. hat ihn in die Hölle gebracht. And the one Und derjenige, that know who Jesus is, der erkannte, wer Jesus ist, his ignorance, seine, his lack of ignorance, sein Mangel an Ignoranz, his knowledge, his seine knowledge, his Erkenntnis, understanding sein Verständnis of who Jesus is, von dem, wer Jesus ist, brought him hat ihn gebracht to paradise. ins Paradies. Let me say it again. I think I sag's noch mal. was having a slip of tongue there. Ich hatte da ein bisschen einen Versprecher. I said Ich sagte, the one of the thief der Dieb, that was ignorant der ignorant war of who Jesus was davon, wer Jesus war, made it hat es to hell. in die Hölle ist in die Hölle gegangen. And the other one Der andere, that know who Jesus is der erkannte, wer Jesus ist, made it hat es geschafft to paradise. ins Paradies. So we are establishing the fact Und wir stellen das Tatsachen auf, that knowledge is Das- very, very important. Erkenntnis sehr wichtig ist. Hallelujah. Halleluja. Because lack of ignorance Denn Mangel an Ignoranz will always put us in darkness. oder Ignoranz wird uns immer in die Dunkelheit stellen. Yeah, I think I'm again trying to get it right. If you are ignorant of something, Wenn du ignorant bist von etwas, it will always bring you wird es dich immer bringen into darkness. in die Dunkelheit. Now watch this. Jetzt pass auf. Our world today Unsere Welt is heute full of ignorant people. ist voller ignorante Menschen. People that have no knowledge Menschen, die keine Erkenntnis of haben what they are called to do. von dem, was sie dazu berufen sind zu tun. They are what I call zombie. Ich nenne sie Zombies. You know, they just follow, Sie folgen but they don't einfach, know what they are following. wissen aber nicht genau, was And sie nachfolgen. this is very important Das ist sehr wichtig. because if you are able Denn wenn du fähig bist, to overcome zu überwinden, Ignoranz, then you know what happened. dann weißt du, was dann geschieht. Boom, light comes in Pum, da kommt Licht because rein. you move from darkness Denn du bewegst dich von Dunkelheit into light. ins Licht. And I believe Und ich glaube, that's what happened genau das geschieht with that
two thieves. mit diesen 2 Dieben. One of them was in darkness, Einer davon war in der Dunkelheit, total ignorant komplett ignorant of who Jesus is. davon, wer Jesus ist. The other one was in light, Der andere war im Licht. illuminations, total clarity Da kam komplette Klarheit davon, of who Jesus wer is. Jesus ist. And that brought him to heaven. Das hat ihn in den Himmel So, gebracht. child of God, Also Kind Gottes, hear this. hör zu. It is important that you know Es ist wichtig, dass du this weißt, month, diesen Monat the Lord told us hat Gott uns that gesagt, is our month es ist unser of Monat spiritual gift, the Von- month of September. Geistesgaben, der Monat September. So get ready, Also mach dich bereit. because this month of September ahead of us, Dieser Monat September vor uns, it will be an amazing month, das wird ein erstaunlicher Monat sein. because spiritual gift Denn Geistesgaben, connote fitness in the Lord. die verbinden sich mit der Fitness im Herrn. When you discover your spiritual gift, Wenn du deine Geistesgaben entdeckst, you have discovered your strength, da entdeckst du Kraft, your ability deine in the Fähigkeit kingdom of God. im Königreich Gottes. I believe that with all my heart. Ich glaube von ganzem Herzen Because daran. you know what? Denn weißt du was? When you discover your spiritual gift, Wenn du Geistesgaben entdeckst, you know who you are. dann weißt du, wer du bist. You see yourself the way God sees you. Und du siehst dich so, wie Gott dich sieht. You operate Du operierst from the oder realms funktionierst of God. aus den Räumen Gottes. And that changes a whole lot of things Und in das your life. verändert alles in deinem Leben. Listen, I'm going to give you a Hör zu. couple of points Ich werde dir Punkte geben, that when you discover your spiritual gift, dass wenn du deine Geistesgaben entdeckst, what it's going to do for you. was die für dich tun And for werden. this reason, Und aus diesem Grund you don't want to möchtest du miss any of our teaching auf keinen Fall unsere Lehren in verpassen the month of September. im Monat September. But more especially, Aber ganz you besonders don't want to miss darfst du nicht verpassen our 7-month-long spiritual gift school of ministry unsere 7-monatige Schule des Dienstes der Geistesgaben. that is kick-starting this Friday, Die beginnt jetzt kommenden Freitag, the 1st of September, am 1. September, the first day of September. das erste Wochenende im September. By the way, Ganz there are nebenbei, prophetic dates. da gibt es prophetische Daten, There are specific dates da gibt es spezifische Daten in September im September, we must watch out for. wo wir danach Ausschau halten. Here this child of God. Hör zu, Kind There Gottes. are specific dates Da gibt es spezielle in Daten September im we September, must watch out for, wo wir Ausschau halten sollten. because those dates Denn diese Daten, I see things ich sehe Dinge, happening die geschehen in the spirit realm, im geistlichen Raum. and I'm sure Und ich bin sicher, many of you, viele von if euch, you can, wenn ihr kommt, start praying towards those dates, fangt an zu beten für diese Daten. because those dates, Denn diese I Daten, believe God glaube ich that ganz there is fest, going to be a download dass da ein Download from kommt heaven vom to Himmel many people. für viele But Menschen. at the same time, Aber zur selben Zeit, Satan will Satan be attacking some people. wird ein paar Menschen There'll attackieren. be some things going on, Da werden Dinge passieren, because kingdom of darkness denn das Königreich der Dunkelheit is opposite ist das of the Gegenteil kingdom of light. von dem Königreich des Lichts. So watch out. Also pass auf. One of those dates Eines von dieser is Daten the 1st of September. ist der 1. September. Mark it in your calendar. Markiere das in deinem It's Kalender. a special date Ist ein spezieller Tag, you must not ignore. den du nicht ignorieren It's a solltest. date. Das ist ein You Datum, got to be alert in the spirit. wo du geistlich aufmerksam sein sollst. Be watchful Sei aufmerksam in your dealings that day. in dem, was du tust an dem Tag. Expect Erwarte divine outpouring göttliches of Ausgießen the Spirit of God, des Geistes and Gottes expect kingdom visitation, expect heavenly visitation. und erwarte eine himmlische Begegnung. I see favor Ich sehe Gunst that very day. an dem I Tag. see open Ich doors. sehe offene Türen. I see impossibilities becoming possible. Ich sehe unmögliche Dinge möglich werden. I see miracles Ich sehe Wunder, happening for people. wie sie für Menschen So geschehen. open up your heart Also öffne dein and Herz be spiritually aware. und sei geistlich aufmerksam. The second date
Das zweite is Datum the 3rd ist der 3. of September. von September. Special day. Ein spezieller Tag. So watch out for that day. Also halte auch Ausschau da. And the last day Der letzte is Tag the 9th of September. ist der 9. September. Those 3 dates Diese 3 Daten I saw in the month of September. habe ich gesehen im Monat September. There is something special about them. Da gibt es was Spezielles über So die. watch out Also pass auf for that very day, für diese Tage, because I know denn ich weiß, something etwas supernatural is going to be Übernatürliches happening wird geschehen those days. an den But Tagen. don't forget, Vergiss aber I nicht, ask you ich habe dich to, gebeten, to be alert aufmerksam zu and sein also watch und auch Ausschau zu any halten. negativity Alles that Negative, is coming from the kingdom of darkness. was vom Königreich der Dunkelheit So why kommt. do we release this prophetic guidance Wieso lassen wir diese prophetische Richtlinie or frei this prophetic watch oder dieses Ausschau halten? so that you are alert Das ist, damit du sicher sein for those kannst days oder Ausschau hältst für diese Tage, so that you can get the best out of them? damit du das Beste daraus kriegst. Very, very important. Sehr wichtig. Now, I want you to understand this. Ich möchte, dass du verstehst. It's important Es ist wichtig, that we pray dass wir beten, also against any hijackers, destiny hijackers, gegen jeder, der uns die Bestimmung oder die Zukunft rauben möchte. or any spiritual ambush. Oder jedes geistliche Diebstahl. Now, remember this. Denk daran. Ambush Der- simple means Das bedeutet ganz einfach, people that want to attack you by surprise. Leute, die durch einen Hinterhalt kommen möchten. You know, whether it's from the kingdom of darkness, Ob vom Königreich der Dunkelheit whether it's people around you, oder Menschen um dich herum, the enemy want to use, der Feind gebrauchen whether it's möchte. people in your place of work, Leute an deinem Arbeitsplatz people in your family, oder in deiner Familie people in your circle of friends. oder in deinem Freundeskreis. Just be careful, Sei vorsichtig. because the month of September, Denn der Monat September, I see das sehe ich, enemy der Feind, want to attack people wie er Menschen attackieren möchte. from behind, Von hinten, surprisingly, von einem Hinterhalt. spiritual ambush. Ein geistlicher Hinterhalt. And then destiny hijackers Und dann die Bestimmungsstehler. simply means Das bedeutet ganz those einfach, people diese Menschen, that will come die kommen to werden, destroy your destiny um deine Zukunft zu zerstören or to hijack your destiny. oder sie euch wegzunehmen. In other In words, anderen to Worten, see zu sehen, that your spiritual gifts dass deine Geistesgaben never manifest. sich nie So, manifestieren. number one way they will do that Der erste Weg, den sie nehmen werden, um das zu tun, is to put you permanently ist, um dich permanent in ignorance, in die Ignoranz to hineinzutreiben, make sure you sicherzustellen, don't go dass du nicht to gehst anywhere irgendwo that they hin, are teaching anything wo sie irgendwas lernen, that will open your eye das deine Augen öffnen so that könnte, you can discover your spiritual gift. damit du deine Geistesgaben entdeckst. So watch out. Also pass auf. People will like to talk you out Menschen möchten dich da rausreden, from coming to the school of ministry. davon in die Schule des Dienstes zu kommen. Watch this. Pass auf. They will give you different excuses Sie werden dir verschiedene Entschuldigungen geben, that sounds logic, die logisch klingen, that sounds okay. die okay klingen, But child of God, aber Kind Gottes, I am begging you, ich bitte dich, ignore those kind of people ignoriere diese Art von Menschen, because they want to hinder you denn sie möchten dich hindern from getting what God wants you to get. davon, dass du kriegen, was Gott möchte, dass du es They kriegst. want to keep you in darkness, Sie möchten dich in der Dunkelheit and they behalten don't want you to see the light of day. und sie möchten nicht, dass du das Tageslicht siehst. They don't want you to discover your spiritual gifts. Sie möchten, dass du deine Geistesgaben nicht entdeckst. Devil is a liar. Aber der Teufel ist ein We Lügner. must destroy Wir müssen zerstören every oppression, jede Unterdrückung, suppression, jedes Niederdrücken, manipulation of Manipulation God's people. von Gottes Volk. God people must be free.
Gottes Volk muss frei sein, to discover um zu entdecken, their gift ihre and Gaben to be able und fähig zu to sein, use their gift. ihre Gaben zu gebrauchen. I cannot say this enough. Ich kann das gar nicht genug Let sagen. me tell you, Ich möchte dir there are sagen, some people, da gibt es they Menschen, are using you as a job security. die gebrauchen dich als ihre Jobsicherheit. Let me say it again. Ich sag's nochmal. Your spiritual ignorance Deine geistliche Ignoranz is paying off bezahlt to them sie aus. because lack of Denn understanding der Mangel an and lack Verständnis of knowledge und Wissen of who you are, von dem, wer du bist, you will continue to depend on them wirst du dich weiter auf sie verlassen, to help you, um dir zu to helfen, do this for you, um was für dich to zu do tun, that for you, was anderes für and dich you zu will tun. never grow Du wirst nie wachsen as a child of God. als Kind Gottes. So our assignment Also unser Auftrag this season in dieser is Zeit to put a stop to that nonsense ist, da einen Stopp hinzulegen zu diesem Unsinn and to set the body of Christ free. und den Leib Christi freizusetzen. We have greater assignment Wir haben größere Aufträge in this world in dieser Welt, than just sitting around in the church. als umherzusitzen in der Gemeinde. I believe with all my heart, Ich glaube von ganzem Herzen, every child of God jedes Kind Gottes must go to church muss in die Gemeinde when the gehen, door of the church is open. wenn die Türen offen sind. But hear me, Aber hör zu, going to church in die Gemeinde zu is gehen, just a place ist nur ein Ort, to revive our spirit, unseren Geist zu erwecken, encourage our faith, unseren Glauben zu ermutigen. and then go out Und dann gehen wir raus and do exploits und tun diese Werke and do greater works. und tun größere Werke. So anyone Also jeder, that really want to do themselves a favor der sich wirklich einen Gefallen tun must möchte, come muss kommen and hear und hören. how do they discover their spiritual gift. Wie entdecken sie ihre Geistesgaben? You heard what I said before. Du hast gehört, was ich zuvor Once you sagte. discover your spiritual gift, Wenn du deine Geistesgaben entdeckst, it's equal to fitness in ist the es Lord. dasselbe wie Fitness im Herrn. Oh, so hear this. Also hör zu. You will be doing yourself a favor Du wirst dir etwas Gutes tun, if you overcome every destiny hijackers wenn du jeden Bestimmungsklauer überwindest, that want to hinder you der dich aufhalten möchte, not to come and receive dass du nicht kommst und the empfängst knowledge diese that will Erkenntnis, open your eyes die deine Augen öffnen to wird, see zu sehen, who you are wer du in bist Christ Jesus. in Jesus Christus. The other day, Einen anderen Tag in our church in Solothurn, in unserer Gemeinde in Solothurn I pick up a lady from the crowd habe ich eine Frau aus der Menge rausgerufen and I began to use her und ich habe angefangen, sie zu as an gebrauchen. example and Als illustration Beispiel, to show the church um der Gemeinde zu zeigen, that anybody dass jeder can hear the voice of God. die Stimme Gottes hören kann. And this lady Und diese Frau, that never believed die nicht glaubte, that God speaks to her, dass Gott zu ihr spricht, apparently hat offensichtlich end up prophesying. da offensichtlich prophezeit. You know, and the prophecy, Und die Prophetie, the person we were using die Person, die wir gebraucht was haben, confirming die hat bezeugt, that the prophecy was accurate. dass diese Prophetie auf sie zutrifft. So watch this. Also hört zu, Everybody jeder can hear the voice of God. kann die Stimme Gottes hören. The Bible says, Die Bibel sagt, my sheep meine Schafe knows my voice kennen meine or Stimme hear my voice. oder hören meine Listen, Stimme. you Hör got to zu. understand this. Du musst verstehen, Every child of God can hear the voice of God. jedes Kind Gottes kann die Stimme It's Gottes just hören. ignorant, Es ist nur lack ignorant of proper teaching, oder Mangel von Lehre. and all the spiritual gifts Und all diese that Geistesgaben, is in the Bible. die in der Bibel sind, Many of us can operate in different of those spiritual gifts, viele von uns können in diesen verschiedenen Geistesgaben funktionieren. but we need a proper teaching. Aber wir brauchen die Lehre So dazu. that's why the Deshalb School of Ministry this year, wird die Schule des Dienstes dieses Jahr, if you have not registered, wenn du dich noch nicht we registriert hast, encourage you, ermutigen wir dich. go ahead and register now. Geh und registriere dich jetzt. And this Friday, Und diesen Freitag, listen, hör zu, is open. ist offen, It's open door. ist offene Tür. It's open for everybody. Es ist offen für jeden. Come with your friends, Komm mit deinen Freunden, your family deiner members, Familie, your colleagues at work. deinen Kollegen, Come with as many people as you can. alle die du mitbringen kannst. Even coming into the atmosphere alone, Schon nur in die Atmosphäre zu kommen, you will already sense da wirst du schon spüren, that your life is about to change for dass good. dein Leben sich
verändert wird. And speaking to us this Friday Und diesen Freitag spricht zu and uns this weekend und das is Wochenende Matt durch Sorger. Matt Sorger. He is a man. Er ist ein Mann. I don't know if they can show his video at the background without tone, but he is a man Er ist ein Mann, that is full of the things of the Spirit. der voll von den Dingen des Geistes ist. He moves in the glory, Er bewegt sich in der in Herrlichkeit, the supernatural. im And Übernatürlichen. I know Und ich weiß, God Hi, has this is Matt Sorger, downloaded and I some am things so in his excited to spirit. come God and be hat with was you in in your seinen church and in your Geist region. Like you see I believe God Wie du has siehst, amazing how God is things for us using him. wie together. Gott ihn I want you to gebraucht, heal sick, Kranke zu deliver heilen, the oppressed, die Unterdrückten zu how God befreien, is using him wie Gott ihn gebraucht. to touch people. Menschen You zu will see berühren. crowd Du wirst die Menschenmengen of sehen. people, if you can show that. You see crowd of people Du siehst Menschenmengen, that God die Gott, is using him to minister to wo Gott ihn gebraucht, um ihnen zu dienen. under the glory. Unter der And so Herrlichkeit. I want you to know, Und ich möchte, dass du you weißt, don't want to miss hearing this great man of God. das möchtest du auf keinen Fall verpassen, diesen Mann He Gottes. is loaded with revelation knowledge. Er ist geladen mit offenbarender Erkenntnis. And as God is going to use him this weekend Und wie Gott ihn dieses Wochenende to gebrauchen bring will, transformation um Transformation zu and bringen revolution und Revolution zu and bringen break every spiritual ignorance, und jede geistliche Ignoranz zu it's going to brechen, be awesome. das wird wunderbar sein. Amen. Amen. Now hear this. Jetzt hör zu. I told you I'm about to close now, but hear this. Ich bin dabei abzuschließen, aber hör noch zu. Hear this. Hör zu. There are 4 things Da gibt es 4 Dinge, you must know die du wissen in musst, order as a child of God als Kind Gottes, to overcome um zu überwinden, this ignorance. diese Now Ignoranz. let me also say this. Ich sage noch was, Let me say it in another way. auf andere Weise. When you discover your spiritual gift, Wenn du deine Geistesgaben entdeckst, it will so much bless you. wird es dich so You segnen, will be so much fit du wirst so fit sein. that look at a couple of things Dann schau ein paar Dinge an, it will do for you. die für dich getan werden. First of all, Ganz in zuerst. 1 Timothy chapter 4 verse 8. 1. Timotheus 4, Vers 8. 1 Timothy chapter 4 verse 8. 1. Timotheus 4, Vers 8. The Bible Das says, sagt die Bibel. for I see spiritual deception. Let me see if I'm saying the right thing. No. The Bible says, physical training is good, but training for godliness is much better, promising benefit in this life and in the life to come. 1 Timothy chapter 4 verse 8. 1. Timotheus 4, Vers 8. Denn die leibliche Übung ist gut, die Gottesfurcht aber ist für alles nützlich, da sie die Verheißungen für dieses und für das zukünftige Leben hat. Listen to me. Hör zu. I believe so much in physical training. Ich glaube an physisches Training. Yeah, of course, that demonstrates Klar, das demonstriert my dressing today. mein Outfit I heute. believe so much in physical training. Ich glaube an physisches Training. But I also want you to know, Aber ich möchte, dass du auch I weißt. remember my daughter was telling me the other day, Ich weiß noch, meine Tochter hat mir kürzlich gesagt, she says, Daddy, sie sagte, Daddy, it looks like you don't belong to any sport club. es sieht aus, wie du in keinen bestimmten Sportclub He gehörst. said, it's like the way you buy your sport clothes is like you just support everyone that is out there. So wie du deine Sportkleidung trägst, das sieht aus, als würdest du jeden unterstützen da draußen. And that is true. Das ist auch ein Because bisschen I wahr. really believe Denn ich glaube, anyone that can get out there and do training and do sports, jeder, der da rausgeht und Training und Sport macht, they need to be supported. die muss man unterstützen. Because it's a great thing Denn das ist wirklich was sehr Gutes, to be able to keep fit. sich fit zu halten. I remember Ich kann mich noch gut erinnern, yesterday, gestern my wife was teaching me, hat meine Frau mich gelehrt, you know, how I can lose weight Wie ich because I wanted to lose some weight in my belly, you know. wie ich on my abnehmen belly. kann, denn ich habe mir das Ziel gesetzt, etwas abzunehmen am Bauch. And so she was showing me how to do that. Und dann hat sie mir gezeigt, wie man das tun Very kann. simple. Sehr einfach. I just need to lay straight Ich muss mich
flach hinlegen and make sure that I have my 2 arms on the floor, und schauen, dass ich meine 2 Arme auf dem Boden and habe. then lift up my body Und dann muss ich meinen Körper erheben and sustain it for a while. und muss da so gerade bleiben für eine Weile. And she says, Und sie sagte, I can do it for every 1 minute. ich kann das immer 1 Minute lang machen. Like I can sustain that for 1 minute and then I let it go again for 15 seconds and I do it again for 3 times in a row. Ich soll das 1 Minute lang machen, dann soll ich runter, soll 15 Sekunden oder ein bisschen länger noch eine Pause machen, dann soll ich wieder hoch und das 3-mal nacheinander. And then she said to me, Und sie sagte mir, what she know, von dem, was sie jetzt if I do weiß, it continuously every day, wenn ich das jeden Tag mache, I will definitely lose my belly weight. dann werde ich am Bauch Gewicht verlieren. And then so we started doing it yesterday. Also haben wir das gestern begonnen. And to my amazement, Und ich war erstaunt, because she was there, weil sie da war, I was doing it perfectly well. habe ich es perfekt gemacht. And then this morning, Und heute she Morgen was not around. war sie nicht da. So I went to do it. Also ging ich, um es zu Oh tun. my, that thing was so hard. Und das war so hart. I'm telling you, Ich sag dir, I have to force myself, ich musste mich so sehr zwingen, to stay for 1 minute. für 1 Minute oben zu bleiben. But yesterday, Aber gestern I was doing it more than 1 minute. habe ich es über 1 Minute gemacht. So what does that tell you? Was sagt das dir? I learned that Ich habe gelernt, even though auch wenn you might have a little bit knowledge of something, du Erkenntnis von etwas hast, but if you come under where there is a coach, wenn du dann unter einen Coach kommst, you are encouraged dann bist du ermutigt, to do it right es richtig zu tun, than trying to do it on your own. als es selbst zu versuchen. So if you think, Wenn du also denkst, yes, I know a bit of my spiritual gift, ja, ich weiß ein bisschen was von Geistesgaben, but when you come to the school of ministry, wenn du aber dann in die Schule des Dienstes where kommst, other people are wo andere Menschen and sind where you have mentors, und wo du Mentoren you hast, will realize da wirst du that realisieren, you will be encouraged dass du ermutigt sein wirst, to do it more, noch mehr zu so tun, you can discover damit du entdecken your kannst, spiritual gift, deine but Geistesgaben, also aber auch you can be able to practice it, to exercise it. sie ausüben kannst. So that's what we are doing. Und das tun wir. So whether you know already your gift Ob du jetzt deine Gaben schon kennst or you want to exercise it, oder sie ausüben möchtest, School of Ministry die Schule des Dienstes this year dieses is the Jahr right place, ist der richtige the Ort, right atmosphere, die richtige with the Atmosphäre, right people, mit den richtigen so that you can Menschen, exercise it. dass du das trainieren And kannst. think about it. Und jetzt denk If darüber you have nach. exercised it for 7 good months, Wenn du das 7 gute Monate trainiert hast, 7 is a number of perfection. 7 ist eine Zahl der Perfektion. But at the end of the 7th month, Am Ende des 7. Monats you will go out wirst du gehen and use that gift und diese Gabe brauchen, to be a blessing to your church. um ein Segen für deine Gemeinde zu By sein. the way, Ganz nebenbei, this is not limited das ist nicht to the limitiert people in our church alone für die Leute in unserer Gemeinde selbst or in our church movement. oder in unserer Bewegung. No, Nein. we have many people coming from different churches. Wir haben Menschen aus verschiedenen Gemeinden, Also people coming from outside Switzerland. auch außerhalb der Schweiz. We have several people registered from Germany, Haben wir Leute aus Deutschland, from Austria, von from Österreich, France, von and Frankreich different places. und verschiedenen So Orten. come, Also komm. and I believe Und ich it's glaube, going to bless you. es wird dich segnen. Now here are the benefits Jetzt hier sind die Vorzüge. when you discover your spiritual gift. Wenn du deine Geistesgaben entdeckst. Benefit number 1. Vorzug Nummer 1. Your eternal life will depend on it. Dein Leben wird sich darauf stützen. Your eternal life means Dein Leben, your life after here. dein ewiges Leben wird sich darauf stützen. Das heißt, dein Leben nach deinem Leben hier. So the Bible says Die Bibel sagt, that physical training physisches Training is good, ist gut, but training for godliness aber Training, um Gott näher zu kommen, is much better. ist besser. Promising benefits Und die Vorzüge, das verspricht in Vorzüge this life in diesem Leben and in the life to come. und in dem Leben danach. Do you hear that? Hörst So du? there is benefit Also gibt es for Vorzüge, discovering spiritual things. um geistliche Dinge zu entdecken. It will bless you in this life, Es wird dich segnen in diesem Leben, but it's also going to bless you in eternity. aber auch in der Ewigkeit. So you're going to have the privilege Also wirst du das Privileg to haben, spend eternity with God.
die Ewigkeit mit Gott zu verbringen. Because he is the giver Denn er ist der, der schenkt of spiritual gift. die Geistesgaben. Number 2, Jetzt Nummer your 2. current joy and happiness Deine momentane Freude und will Glücklichkeit depend on it. wird sich darauf The stützen. joy of the Lord Die Freude am Herrn is our strength. ist unsere So when you Stärke. discover your spiritual gift, Wenn du deine Geistesgaben entdeckst, you will see that your life is going to change. wirst du sehen, dass dein Leben sich verändert. You're going to be more joyful. Du wirst fröhlicher, You're going to look more happier. du wirst glücklicher aussehen, Outward äußerlich and inward. und innerlich. Hallelujah. Halleluja. Number 3, Nummer 3. your family depend on it. Deine Familie verlässt sich oder die hängt davon ab. You will see Du when wirst you sehen, discover your spiritual gift, wenn du Geistesgaben entdeckst, everybody in your family will benefit from it jeder in deiner Familie wird davon einen Vorzug kriegen. because you will use that gift Denn du kannst diese Gaben to gebrauchen, serve your family members. um deinen Familienmitgliedern So zu if dienen. it is hospitality, Ob das jetzt Dienen if ist it is working of miracle, oder Wunderwirken, if it is prophesying, ob es Prophezeien ist, etc., und so weiter you und so will fort. use all that to help your family Du members. wirst alles das gebrauchen können, um deinen Familienmitgliedern zu And helfen. finally, Und zum Schluss your world will benefit from it. wird deine Welt davon Vorzug haben. Because once you discover your spiritual gift, Denn wenn du deine Geistesgaben entdeckst, everybody around you jeder um dich rum, in this world, wherever you go, in dieser Welt, wo immer du they will hingehst, benefit from it. werden sie davon einen Vorzug kriegen. Listen, Hör zu. I just want to end here. Ich möchte hier abschließen. I didn't intend to stay longer than this. Ich wollte nicht länger machen als so jetzt. So I want to encourage you. Also ermutige ich dich. Don't miss this weekend, Verpasse das Wochenende nicht. starting from this Friday. Beginnt von If Freitag. you have not registered Wenn du dich noch nicht for the registriert hast Spiritual Gift School of für Ministry, die Schule des Dienstes der Geistesgaben, go and do that. geh und tu dies. You can register Du online kannst dich online registrieren at schoolofministry.ch. in schoolofministry.ch And I'm telling you, und ich sage dir, this will be the best investment das wird die beste Investition, you have ever made die du je gemacht as hast a Christian. als Christ. You come to this school Du kommst in die and we Schule are trusting God und wir vertrauen that Gott, your life dass dein will Leben never be the same. nie wieder dasselbe sein And don't wird. forget, Vergiss this nicht, Friday, diesen Freitag, this Sunday Sonntag is open. ist es It's offen, our open door. ist Tag der offenen Tür. Saturday is Samstag closed door. ist aber geschlossen für die Because Studenten. Saturday Denn Samstag, is strictly for the registered students. das ist einfach für die, die registriert sind. And one thing you must know Was du wissen musst about our School of Ministry über unsere Schule des is that Dienstes, it's not a school setting atmosphere. ist, dass es nicht ein Schulsetting ist. It's a spiritual atmosphere Es ist eine geistliche Atmosphäre, where you, like the word says, School of Ministry, where you can learn how to do ministry. wie das Wort es sagt, Schule des Dienstes, wo du lernst, Dienst zu tun. It's everybody can follow up. Jeder kann da dabei sein. Everybody can understand it. Jeder kann es We're verstehen. going to simplify Wir it, werden das einfach and no auslegen. matter where you are in life, Und egal, wo du stehst im you Leben, can pick up. du kannst das nehmen. Because at the end of the day, Denn am Ende des it's the Tages Spirit of God ist es der Geist that will Gottes, minister to your spirit, der in deinen Geist dienen wird. and change will come. Und dann wird Veränderung kommen. Thank you for giving me your time. Danke, dass du uns die Zeit gegeben I hast. look forward to seeing all of you Wir freuen uns, dich zu sehen in this School of Ministry. in dieser Schule des Dienstes. And I want to shake your hand. Und ich möchte dir jetzt schon die Hand I want to schütteln. prophesy over your life. Ich möchte über deinem Leben We prophezeien, want to rejoice with you. mich mit dir freuen, Want to be there to hear your problem. da zu sein, um auch dein Problem zu Want to hören be there to celebrate your victory. und deinen Sieg zu feiern. And together, Und zusammen we will glorify the name of the Lord. werden wir den Namen des Herrn verherrlichen. Until we see you, Bis wir dich sehen, we want you to know möchten wir, dass du weißt, we love wir you. lieben dich, We love wir lieben you. dich, We love wir lieben you. dich. Shalom. Shalom.
Hi, this is Matt Sorger, and I am so excited to come and be with you in your church and in your region. I believe God has amazing things for us together. I want you to get ready to experience the presence and power of God, because one touch of His glory can change everything in your life. Here's a preview of what we can expect during our time together. The Lord says He is going to rebirth that vision on the inside of you. And the Lord says, yes, it's a big vision. There's a wave of His glory, a realm that we're stepping into tonight. A fresh wind of the Spirit is moving. His glory is illuminating the darkness. It's a new season for the church. God is touching and preparing His people. He's healing us, transforming us, and drawing us closer to Himself. He's declaring that His body will be one, will be whole, and will be ready. Matt Sorger carries the presence, and it's about carrying Jesus to the broken and the lost. He is a revivalist. He's just a fireman. You were created to be carriers of God's glory, to go and heal the sick and set the oppressed free, to release God's presence everywhere you go, to shift atmospheres, and to connect heaven and earth. You say, God, I thank you for the glory that I experienced yesterday, for the oil I've had in my life yesterday, but God, I want a fresh encounter today. And I'm telling you, the enemy's going to regret the day he ever tried to mess with you. So how many want more fire? Now is the time. Don't miss your moment of visitation. Get ready for your miracle. Get ready to go higher. Get ready for the fire of God. One touch of the glory can change everything.